Moin moin, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Dende vloggt und so. Ja, und ich bin so ein bisschen geflasht von diesem positiven Feedback von den 3 Vlogs. Und ich finde das Feedback echt super cool, weil, ja keine Ahnung, ich mache ja eigentlich nichts außer meinen Kram zu filmen, weißt du so. Also das, was ich mache. Ich verstelle mich ja da nicht großartig, bin halt so ein bisschen impulsiver und verrückter Mensch. Wie man in manchen Szenen vielleicht sehen konnte. So ein Feedback ist natürlich, freut mich und das spornt mich natürlich an, auch so ein bisschen weiterzumachen. Auch wenn es ein bisschen schwierig ist, das Ganze so, also das Aufnehmen ist nicht das Schwierige, sondern eher das Schneiden am Abend oder so, beziehungsweise das fertig zu schneiden und das hochzuladen, und das beansprucht halt viel Zeit, und ich versuche das so gut wie möglich halt in meinen Alltag zu integrieren, so dass es, ja, funktioniert halt. Okay, ich laber wieder viel zu viel Müll. Aber echt? Ich weiß jetzt nicht. Ich habe jetzt heute eigentlich gar nichts Spezifisches geplant, was ich machen will. Ich habe gedacht, ich halte jetzt einfach mal an und dann gucke ich mal, was dabei rumkommt, wie viel Material ich zusammenbekomme, ob es irgendwie interessant genug ist. Ja, ich will dich natürlich auch nicht langweilen und so. Und ja, ich werde mir jetzt mal einen Smoothie machen. Bin ich immer gespannt. So, ich fange jetzt an. Ich hole jetzt einfach mal die Zutaten, was da alles reinkommt. Und dann, ja, das sehen wir ja dann, ne, was dann passiert. Spinat, Minze. Ich lege das mal hier hin. Frische Minze, Gurke, Limette, Melone, Orange. Zur Feier des Tages nehme ich noch eine. 2 Orange ohne Limette. Alter, was geht ab? Der ist geil. Oh, leck. Jetzt habe ich hier noch Radieschen, die haben wir gestern beim Türken geschenkt bekommen. Und jetzt weiß ich nicht, ob ich mal vielleicht soll einfach noch ein Radieschen dazu werfen. Sieht ja nicht schlecht aus. Kann man machen. Gurke, Melone. So viel zu den Zutaten. Ich würde sagen, am Schluss, wer sich dafür interessiert, wie genau, welche Zusammensetzung, bla bla bla. Das Rezept, genau, das meine ich. Ich schreibe es, glaube ich, unten in die Beschreibung. Ist eigentlich ziemlich einfach, ja. Und ich würde sagen, wir reden jetzt nicht mehr so viel um den heißen Brei und fangen mal an. Maru? Okay. Als allererstes zeige ich euch den Special Move mit der Gurke. Wie ihr sehen konnten, habe ich schon so ein paar Zaubertricks hier gemacht und ein bisschen Zeug zubereitet und das gleiche hier auch schon mal in diesen Smoothie-Mix-Behälter reingequetscht. Das mixen wir jetzt schon mal an, damit wir noch ein bisschen Platz haben, weil hier ist zu wenig Platz, weißt du? So. So. Ein bisschen schütteln. Riecht schon mal nicht schlecht. Dann bringen wir ein bisschen ab. Ein wenig sauer noch. So, das ist jetzt Spinat und eine Menge Minze. Durch die Minze wird das halt immer sehr frisch, sehr erfrischend. Ja, ich stopfe das jetzt einfach mal da rein. Also heute sind meine Smoothie-Skills nicht so gut wie sonst. Aber das ist immer dieser Vorführeffekt, ne? Ich mixe das jetzt einfach mal durch, in der Hoffnung, dass das früher oder später doch noch eine schöne Masse wird. So. Sonst mal rein. Er ist ein bisschen säuriger geworden. In der Regel ist eine Honigmelone relativ süß. Die, wo ich jetzt gestern gekauft hatte, die ist nicht so süß und deswegen ist der ganze Geschmack hier so jetzt ein bisschen bitterer und ein bisschen säurehaltiger geworden. Was ich persönlich nicht schlimm finde, aber wer das nicht will, der nimmt einfach ein bisschen Honig, macht das so rein. Und dann wird ihr einfach süß. Ich mixe das jetzt nochmal hier durch. So, und am Schluss veredle ich das Ganze hier nochmal. So. Dann gucken wir uns das Zeug mal an. Jetzt so halten, ja. Oi. Oi, oi, oi. Der sieht grün aus, wa? So. Das war also mein grüner Smoothie. Ah, das Beste fehlt natürlich noch.
Grüne Strohhalm und grüne Smoothie. Nice one, Dende. In the heart of America. Ordnung ist das halbe Leben, Scheiß ins Loch und nicht daneben. Das ist übrigens ein alter Spruch von meiner Oma. Ordnung ist das halbe Leben, Scheiß ins Loch und nicht daneben. Ist kein Scheiß, das hat meine Oma wirklich immer zu mir gesagt. Meine Uroma. Dann genieße ich jetzt mal meinen Schmuschi. Prost. Also ich habe hier schon verpackt und das Zeug muss jetzt zum Briefkasten. Ja, und dann habe ich noch jede Menge Pfand angesammelt und das muss auch irgendwann mal weggebrungen werden, sonst... Hallo! Das Zeug hier mache ich dann immer so in meinen Rucksack. Oder zumindest das, was ich reinbekomme. Schön gucken, dass auch nichts passiert, damit das sicher ist. Und das bringen wir jetzt gleich zum Briefkasten. Das ist übrigens der Randy. Ich mag den Randy. Randy ist cool. Die Luft brennt. Und das hier macht's auch nicht einfacher. Marienkäfer, aha, aha. So, ja, das war mein Tag bis jetzt. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß gehabt. Und ich mache jetzt hier mal Mittagspause, trinke einen Kaffee hier, schön in der Sonne. Und würde sagen, wir sehen uns einfach zum nächsten Vlog. Bald ist Wochenende und ich glaube, am Wochenende steht was Cooles an. Denn, wie ihr wisst, esse ich sehr gerne. Aber was genau das ist, ob ich das realisieren kann, das steht noch offen. Aber ja, seid gespannt. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns zum nächsten Vlog. Tschüss!